Okay. Hallo Sadaf, wie geht's dir? Alles gut? Mir geht es gut, danke. Und dir? Mir geht es gut auch. Alles in Ordnung? Ja, Ähm, okay, ja. Amber, ich möchte ein Tablet kaufen. Was denkst du, welches ist besser, Apple oder Samsung? Oh, gut. Aber ich immer benutze die Produkte von Apple. Das gefällt mir und ich finde sehr gut, die Produkte von Apple, ich finde immer sehr gut Qualität zu benutzen. So, ich empfehle dich, du musst von Apple kaufen. Von Apple Ah, okay, okay, Produkte. okay, dann ich möchte es für Büroarbeiten verwenden. Okay. Dann können wir zum Apple Store gehen. Äh, Ja, ja, Wa gerne. wenn hast du Zeit? Diese Wochenende am Sonntag, ich muss arbeiten, aber am Samstag ich habe frei. So wir können am Samstag treffen, aber um wie viel Uhr, das wir können sprechen auch, was passt uns. So, um wie viel Uhr am Samstag wir können treffen, was sagst du? Okay, am Samstag, ich habe einen Termin im Morgens. So, wir können nach 12 Uhr gehen. Das ist besser für dich. Ja, genau, wir können. Das machen wir um 13 Uhr vielleicht. Passt dich? Ja, okay, das ist besser. Okay, dann Was sagst du, wo gehen wir zum Kaufen? Im Einkaufszentrum, etwas elektronische Geschäfte oder Mediamarkt, IKEA. Hast äh, du Idee? in IKEA, es ist 20 Prozent Rabatt. Oh, So, wow, that's cool. ja, Wunderbar. ja, dann wie können wir uns vorab informieren? Ich denke, im Internet immer die beste. Am besten müssen wir recherchieren im Internet oder auf die Webseite von Apple gibt es viele Informationen über die jede Produkte. So es wäre besser, wir im Internet recherchieren, suchen wir und ist vielleicht. Ja, ja, okay, das ist genug. Okay, dann abgemacht. Aber was genau achtest du vor dem Kauf diese iPad? Der Preis natürlich. Ja, Ja, und auch ich möchte, dass die Garantie. ja, Ja, besser. ja, okay, dann treffen wir uns am Samstag bei mir zu Hause. Dann können Ja, wir zusammen ins Einkaufszentrum gehen, ja? Mit meinem Auto. Ja? ja, wunderbar. Ich komme zu dir und dann gehen wir zusammen. Und ich glaube, kaufen wir auch ein Ja, iPad. okay, danke. Sehen wir uns am Samstag. Bis dann. Ja, Ciao. ciao, tschüss.